Ah, die Bäume nerven ein bisschen, hä? Ich hol's die rasch ab. Dann sehe ich ein bisschen etwas. Wenn ich ein Feuerzeug hätte, ihr glaubt nicht, wie schnell die Bäume würden brennen. So. Dich noch. Jetzt kommen die Zombies und Creepies und allerlei Scheißviecher. Einerlei ist eigentlich kein Problem, aber sobald es ein paar Stück werden, fange ich nicht mehr so Freude. So. Ich mache die drei breit meistens, dann kann ich nachher das Minenwägeli nehmen und mit dem runterfahren. Weil die Mine wird schneller tiefer, als man denkt, und ich habe dann amigs keine Lust mehr, zum alles wieder raufhüpseln wie ein Häsli. Das ist ein bisschen mühsam. Wie man Gleis macht, das kommt dann alles natürlich auch noch. Aber für das müssen wir jetzt zuerst mal eine Mine haben und dort auch Rohstoff können finden. Das bringt uns das gar nicht, wenn wir jetzt da stundenlang Steine abbauen. Aber es ist zu dunkel, um eine Höhle zu finden jetzt. Man kann es sich auch, wenn man jetzt da innen ist, eben, das habe ich glaube vorher mal gesagt, die Geräusche, man weiss nicht genau, woher das kommt. Ich höre jetzt irgendwie einen Schritt. Aber es kann natürlich auch ein Tier noch sein, so ein neutrales. Auf jeden Fall ist das wichtig, dass man halt die Höhlen durch die Tiere findet, also durch die Monster. Nach Geräusch, weil sie dann halt einfach seltene Rohstoffe hat. Meistens. Und dann kann es sein, dass man unterirdische See findet oder was habe ich schon gesehen, so Lavaströme oder Diamanten und Gold und Redstone, Lapis Lazuli. Aus denen kann man alles verschiedene Sachen machen. So. Immer weiter runter. Jetzt habe ich einfach mal relativ fest Angst, dass irgendjemand hinter mir reinkommen könnte. Aber ja. Ja, ich höre das. Da ist so ein Zombie am Rumstöhnen. Jetzt schaue ich mal, ob ich näher komme. Aha, jetzt da genau richtig, das passiert mir selten. Dass ich genau an den richtigen Ort herkomme. Dann mal ein bisschen reingüchseln. Ich lasse da meistens eben einen stehen, dass sie einfach nicht herkommen. Ich kann einfach zurückweichen und sie kommen nicht durch. Ah, da hat sogar einen Ausgang, lässig. Wo ist denn der? Ah, da ist der Zombie. Wow. Eben so Zeug meine ich. Ich finde, das sieht recht schön aus. Einfach so das Tal entdeckt. Oh, da ist er überhängend. He? Und da unten so der Bach, der rauskommt. Ich weiss nicht, ob es gut sieht. Ja, ich kann rasch runter, der Zombie ist jetzt weg. Nein. Schnell rauf. Ja, der Zombie ist eh weg. Dort oben ist er am Rumgumpen. Oder es ist ein anderer. Schön. Dort ist nochmal einer. Ja. Ich gehe zuerst die Höhle fertig erforschen. Also, wenn ich mein Glück kenne, ist sie dort unten eigentlich schon wieder fertig. Ah. Ah, schön. Aber zuerst immer den Rohstoff mitnehmen, da hat es wieder extrem viel Kohle, so wie es aussieht. He? Oder? Nur zwei. Was ist los mit dieser Kohle, sag mal? Na, das glaubst du doch nicht. Ja, hoffentlich geht es da noch weiter, ja. Eben, so ist es richtig doch. So und nicht anders. Das Kohlebad nehmen. Das ist fast so gesund wie ein Schlammbad. Sag mal, wo sind wir da wieder? Ist das eine andere Höhle? Looks like, hä? Ja. Da läuft glaub auch noch irgendein Gestrüpp rum. Tönt nach einem Skelett. Ja, wisst ihr was, ich tue das einfach dunkel lassen, dass ich weiss, dass ich da noch... Nein, ich markiere mir es jetzt so, dass ich da noch rein muss. Ja, und da ist sie schon wieder fertig. Das ist noch fast vermutet. Das ist immer so. Ich finde nie so riesige Höhlen. Ich wünschte, ich würde mal einfach so eine finden, wo man einfach so eineinhalb Stunden drinnen ist. Habe ich erst einmal gefunden. Und da habe ich halt nicht mehr rausgefunden. Das ist das Pech, oder? Was soll ich sagen? Das Schlimmste, was einem passieren kann, wenn man keinen Kompass hat. Da muss man sich nämlich ohne Spitzhacke irgendwie können graben. Ich habe kein Holz dabei, ich habe keinen Kompass dabei, ich habe keine Karte dabei, ich habe nichts. So, eben, ich habe neu angefangen zu spielen, habe das Zeug noch nicht wirklich gecheckt, habe mich irgendwo reingegraben und ja, das Werkzeug ist kaputt gegangen und dann bin ich dort festgesessen und habe mich verirrt. Nicht mehr rausgefunden und dann habe ich einfach wirklich müssen, mit Händen und Füßen haben wir durch den Stein einen Weg hochgegraben. Das war also recht mühsam gewesen. Ich weiss gar nicht, ob ich es fertig gemacht habe oder ob ich einfach aufgegeben habe und etwas Neues. Ja, danke, danke, ja. Wo bist du? Da schaut er mich an, das sehe ich. Ja. Du, aber was ist das für ein Raum? Der sieht ja recht geil aus. Das habe ich jetzt auch noch nie gesehen, Gras in einer Höhle rein. Muss doch irgendwo Sonnenlicht geben. Strange. Sehr strange. Ha, strange, aber geil. So. Aha. Das haben wir gern da. Kohle, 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 Kohle. Gut. Ja, das wär's auch schon mit dieser Höhle gewesen. Ich mach da eine Fackel her, dass da keine neuen Viecher kommen. Weil, wenn es zu dunkel ist, kommen die Viecher einfach und dann ist es egal, ob es das Gebäude innere oder... Wenn man selber ein Haus gebaut hat und das nicht ausleuchtet, dann können die Zombies wirklich da drin spawnen. Auch ohne Türen vor allem dann. Jetzt würde ich wirklich gerne eigentlich da raus ein bisschen laufen. Komm, das machen wir einfach. Gut, da am Bach ist unsere Höhle. Ihr habt das wahrscheinlich schon vorher gesehen und habt gedacht, Mann, wieso läuft der schon wieder dran vorbei? Aber, ja, man sieht halt nicht alles. Gut. Jetzt müsste ich dann sowieso mal zurück, ein paar neue Steinpickel machen. Mal schauen, wo wir da durchkommen. Wow. Wow, ho, ho, ho. Ah, oh, ho, ho, ho. Hihihi. Psst. Haha, ich habe Sprengpulver ergattert. Okay, da ist wieder eine Höhle. Lässig. Ich nehme die Fackel gerade noch mal mit, dass ich das für später weiss. Markieren wir da. Mit einem Turm. Oh, Scheibe. Da gehe ich rein, wenn ich das nächste Mal da bin, und nehme natürlich die Fackel wieder mit, die brauche ich dann nicht mehr. Aber so für jetzt ist das recht cool. Und ich gehe wieder hoch, weil ich muss zuerst ein bisschen Orientierung über die Karte bekommen, bevor ich da einfach die Weg kann nehmen und ja, ich gehe da in meine Mine wieder hoch. Aber sag mal, wenn ich jetzt da weitergehe, komme ich doch genau da raus. Ah, vielleicht da unten dran. Ja, nachher mal austesten, wenn ich die anderen Höhlen erforscht und angeschaut habe. Dann. So, das ist unser Minental. Ich denke, da mache ich dann, wenn die Mine weg ist oder leer oder alles erforscht, gehe ich noch in die Richtung und dann noch in die Richtung, damit ich einen Bahnhof machen. Und ja, ich tue ein bisschen spoilern. Ich wollte es eigentlich erst zeigen, wenn ich es mache, aber es gibt Gleis, wo man da einfach dann runterfährt. Hey, was ist los mit diesen Creepers? Aggressive Kerlis. Mit dem Holzschwert geht es natürlich bedeutend länger. Wo ist mein Einstieg? Da ist er. Den noch rasch markieren. Gut. Und wieder runter und zurück. Ich hoffe, das wird das letzte Mal. Ah, kann ich nie nicht gumpen. Ich will noch können gumpen.